Willkommen zu den Weltstrecken. Hier kannst du auf den besten Strecken der Welt fahren. Möchtest du deine Kreationen mit anderen teilen? Das kannst du über das Menü Meine Strecken tun. Drücke auf den Planeten und fang an, Likes zu sammeln. Hot Wheels Ultimativpass. Baue sie mit vielen wilden Erzfeinden. Weiter zur Hot Wheels. Hier ist dein Gästepass. Damit kannst du drei Herausforderungen täglich machen. Wenn du mehr willst, schau dir den Ultimativpass an. Herausforderung angenommen. Alles klar. Genauso wie beim letzten Mal. Nur kniffliger. Schätze ich. Na dann los. Drück das Pedal durch. Ich finde, es sieht gut aus. Zeit zum Starten. Verstanden. Herausforderung erledigt. Herausforderung angenommen. Ich weiß, dass du das kannst. Alles klar. Alle Augen auf dich. Du verbesserst dich. Hau auf die Los-Taste. Das ist ein heißer Eifen. Aha. Herausforderung erledigt. Herausforderung angenommen. Mach dich bereit. Es bleibt spannend. Alles klar. Zeig mir, was du drauf hast. Alles klar. Zeig mir, was du drauf hast. Nein. Mach dich noch. Dieのは hier. Ich Fly. Nie aus dem ahora. Ich kauze mich. Königляe DREA. Ach. em. Herausforderung erledigt! Boom! Dein doppelter Deathsnare ist bereit für den Aufbau. Ein neuer Preis ist am Start. Der Meister der Tricks und Stunts. Wähle den Bone Shaker, wenn du stilbewusst fahren willst. Wie schön, dass ihr dabei seid. Willst du deine Strecke mal kurz testen? Schau dir das an! Alles klar! Jetzt schau dir das an! Alles klar! Letzte Aufrüstung! Bereit? Voila! Bereit, um loszurasen? Bereit, um loszurasen? Benenne deine Strecke Mit dem Ultimativpass kannst du alleine oder gegen deinen Freund antreten Wähle ein Auto und hau auf die Renntaste Das kannst du auf keinen Fall verlieren, ich kann es spüren Die Strecke Das war so nah dran, nächstes Mal kriegst du sie Und der Gewinner ist Das ist Massiii- Hey, das ist dein Roger Dodger Tippe auf ihn, um ihn näher zu betrachten Juhuhu, ich liebe dieses Teil Wische um dich umzusehen Wenn du mehr über seine Schübe erfahren willst, tippe einfach drauf Boost Der Boost-Schub erhöht deine Boost-Geschwindigkeit Und lädt sie schnell wieder auf Sicher dir im Nullkommanix den Sieg Boost Der Boost-Schub erhöht dein Massiv Der Massiv-Schub gewährt einen Mini-Boost, wenn du Hindernisse umhaust Knall rein! Der Boost-Schub erhöht dein Massiv-Schub Der Boost-Schub erhöht dein Massiv-Schub erhöht dein Massiv-Schub